عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ein Gläubiger und ein Mensch, der den Anspruch erhebt, dass er an Gott glaubt, er sollte das Gebot Gottes immer vor Augen halten, das Allah uns erschaffen hat, damit wir ihm dienen und ihn anbeten. Denn Allah sagt im Heiligen Koran: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Und ich habe die Djinn und die Menschen nur deswegen erschaffen, damit sie mir dienen. Allah hat uns die verschiedenen Wege des Gottesdienstes erklärt, worunter es Dinge gibt, die man mit offensichtlichen Bewegungen vollzieht, als auch Dinge, die man als Zikr, als Gedenken Gottes im Herzen vollzieht. Und das Namaz, das rituelle Gebet, beinhaltet beide Aspekte, sowohl körperliche Aktivität wie auch Bittgebete, die gesprochen werden. Aber auch außer dem Namaz gibt es einige Zikr, einige Gedenken Gottes, einige Gebete, die ein gläubiger Mensch immer vor Augen haben muss, und es ist eine Aufgabe, diesen nachzugehen. Im Heiligen Koran hat Allah verschiedene Gebete in Bezug auf verschiedene Propheten, die sie rezitiert haben, auch genannt. Und diese können wir sowohl in unserem Gebet, in unserem Namaz rezitieren, als auch in unserem Alltag. Einige Leute schreiben in ihren Briefen, dass wir verschiedene Schwierigkeiten haben, verschiedene Sorgen haben, dass sie uns einige Gebete nennen mögen, ein Zikr nennen mögen, das wir rezitieren sollen, damit unsere Sorgen weggehen. Und ich schreibe den Menschen in der Regel, dass sie sich um ihren Namaz kümmern sollen, in ihren Niederwerfungen beten sollen und ihren Gott um Hilfe bitten sollen. Aber ich möchte heute über ein Zikr, über ein Gedenken sprechen, das auch eine Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Und das sind Gebete, die von Gott gekommen sind. Und wenn wir darüber nachdenken und diese rezitieren, dann haben wir die Möglichkeit als Mensch, dass wir auf der einen Seite, dass die Einheit Gottes verstehen und auf der anderen Seite auch die Zuflucht Gottes finden. Und
auch uns befreien und beschützen können vor jeglichem Übel. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war nicht nur selbst täglich vor dem Schlafengehen mit dem Rezitieren dieser Gebete und Verse beschäftigt, sondern er mahnte auch seine Gefährten dazu, dies zu tun. Und es gibt verschiedene Stellen, an denen diese Verse und diese Gebete genannt werden. Die Vorteile und die Vorzüge dieser Gebete genannt werden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat selbst, es gibt eine Überlieferung über sein eigenes Vorbild, und das heißt in einer Überlieferung, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam immer vor dem Schlafengehen das Ayatul Kursi, Surah Ikhlas, Suratul Falaq und Suratul Nas, also die letzten 3 Suren des Heiligen Koran und das Ayatul Kursi, 3-mal rezitierte und in seine Hände pustete und dann beide Hände auf dem Körper massierte, vom Kopf bis dort, wo seine Hände hinreichten. Das, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies regelmäßig tat, diese Sunna, sollte jeder Muslim befolgen. Und wir Ahmadis, die in dieser Zeit die Möglichkeit bekommen haben, dass der verheißene Messias al-Islam uns auf jede Sunna des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingewiesen hat, wir sollten vor allem insbesondere darauf achten, dieser Praxis zu folgen. Vor allem in dieser Zeit, durch die wir gehen. In dieser Zeit ist es absolut wichtig, dass wir uns um unsere Gebete, unsere Namaz und unsere Zikr, unser Gedenken Gottes, unsere verschiedenen Bittgebete kümmern. Nicht nur für unsere persönlichen und spirituellen und religiösen Belange, sondern auch für das Übel, das gegen die Jamaat gemacht wird, und für den Neid und den Argwohn der Feinde, sollten wir das als eine Pflicht betrachten, diese Praxis zu befolgen. Die Wichtigkeit dieser Verse und dieses Zikr finden wir auch in einigen anderen Ahadith, Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die ich Ihnen vorlegen werde. Was Ayatul Kursi angeht, da habe ich vor 2 Freitagen, vor 2 Wochen schon berichtet, und heute werde ich über die 3 letzten Suren des heiligen Koran reden und einige Überlieferungen Ahadith präsentieren. Und schauen Sie, wie oft und auf verschiedene Art und Weise unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam seine Gefährten dazu ermahnte, diese Suren zu rezitieren. In einer Überlieferung heißt es über die Rezitation der letzten 3 Kuls, also der letzten 3 Suren, und das Pusten auf dem ganzen Körper. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha berichtet, jede Nacht rezitierte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenn er in sein Bett ging, er faltete seine beiden Hände zusammen und pustete darin und rezitierte Qul huwallahu ahad und Qul a'udhu birabbil falaq und Qul a'udhu birabbin nas. Und soweit es ihm möglich war, nachdem er diese 3 Suren rezitiert hatte, massierte er mit beiden Händen seinen Körper. Er begann mit dem Kopf und dem Gesicht und fuhr mit den Händen über den ganzen Körper 3-mal. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tat dies mit einer solchen Regelmäßigkeit, dass Aisha radhiyallahu ta'ala anha in der letzten Krankheit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam selbst diese Gebete zu rezitieren pflegte und dann zu pusten und mit seinen eigenen Händen seinen Körper zu massieren. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam immer, wenn er krank war, rezitierte er diese Suren und pustete dann mit den Händen in die Hände und dann auf seinem Körper.
Und sie sagt, als er krank wurde und sehr krank wurde, rezitierte ich diese Suren und pustete in die Hände in seiner Hände und fuhr mit den Händen über den Körper. Hazrat Aisha radiallahu ta'ala anha tat dies, weil sie wusste, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies regelmäßig tat, und die Segnungen dieser Tat, dieser Praxis waren ihr bekannt. Und wie hat sie die Gefährten auf diese Segnungen aufmerksam gemacht? Dazu sagt Hazrat Uqba bin Amir: Ich traf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er kam nach vorne und sagte: O Uqba, soll ich euch über die Tora und Evangelien und dem heiligen Koran erzählen, was die 3 besten Suren sind? Ich sagte: Ja, warum nicht, O Prophet Allahs, ich bin ihnen gewidmet. Und er rezitierte Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq und Qul a'udhu birabbin nas vor mir und sagte: O Uqba, du sollst dies nicht vergessen, und keine Nacht soll vergehen, in der du dies nicht rezitiert hast. Uqba sagt: Seitdem der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mir dies sagte, dass ich das nicht vergessen soll, habe ich dies nie vergessen, und es verging keine Nacht, in der ich dies nicht tat. Diese Anweisung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeigt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam selbst dies auch mit einer Regelmäßigkeit tat. Er kümmerte sich am meisten um die Gebote Allahs, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und deswegen sagte er auch zu den anderen, dies zu tun. Über die Wichtigkeit des Suratul Ikhlas, also Qul huwallahu ahad, darüber gibt es eine Überlieferung, und es heißt, Hazrat Abu Sa'id Khudri radhiyallahu anhu überliefert, dass eine Person eine andere hörte, wie dieser Mann, Qul huwallahu ahad, oft rezitierte. Und als es Morgen wurde, ging er zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und erzählte ihm alles. Und er dachte, dass er etwas Falsches getan habe. Deswegen beschwerte er sich über diese Person bei ihm. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich schwöre bei jenem Wesen, in dessen Händen mein Wesen ist. Diese Sure ist so groß wie 1/3 des heiligen Koran. Hazrat Abu Sa'id Khudri radhiyallahu ta'ala anhu erzählt an einer Stelle darüber, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu seinen Gefährten sagte: Gibt es jemanden von euch, der nicht den heiligen Koran, der 1/3 des heiligen Koran nicht rezitieren kann in einer Nacht? Und die Sahaba, die Gefährten, fragten: Wer von uns kann dies tun? Wer hat von uns denn diese Kraft, dies zu tun, 1/3 des heiligen Koran zu rezitieren? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Allahu Wahidus Samad. Die Suratul Ikhlas ist 1/3 des heiligen Koran. Und über diesen Aspekt hat in Sahih Muslim gibt es eine Überlieferung. Also Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Ihr sollt euch versammeln, ich möchte euch 1/3 des heiligen Koran rezitieren. Und alle wurden versammelt in der Moschee. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam nach außen und rezitierte Qul huwallahu ahad. Dann ging der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wieder hinein. Die Gefährten sagen, einer von uns sagte: Ich glaube, aus dem Himmel ist eine Offenbarung gekommen, weswegen er nach Hause gegangen ist. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam wieder hinaus
und sagte: Ich hatte euch gesagt, dass ich euch ein Drittel des heiligen Koran vorlesen werde. Hört zu, diese Suratul Ikhlas ist so groß wie ein Drittel des heiligen Koran. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diese Sura als ein Drittel des heiligen Koran bezeichnet. Warum? Weil Allah den heiligen Koran gesandt hat, um seine Einheit zu zeigen. Und diese Sure erläutert die Einheit Gottes auf eine vollkommene Art und Weise und auf eine kurze und prägnante Art und Weise. Wenn man über diese Worte nachdenkt und darüber auch diese befolgt, kann man die wahre Einheit Gottes proklamieren. Den heiligen Koran, wenn wir diesen als das Wort des einen Gottes akzeptieren, dann können wir auch die Einheit Gottes verstehen und dann können wir auch die Einheit Gottes befolgen. Dann hat man auch die Möglichkeit, den Lehren des heiligen Koran zu folgen. Der Mensch darf nicht nur denken, dass er die Suratul Ikhlas rezitiert hat und so ein Drittel des heiligen Koran rezitiert hat. Das bedeutet einfach, dass ihr diese lesen sollt und dann die Einheit Gottes verstehen und akzeptieren und daran euch halten sollt. Es gibt auch verschiedene weitere Verse, über die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, dass es ein Teil, ein Viertel oder ein Drittel des heiligen Koran ist. Und wenn man dies oberflächlich betrachten würde, würden die Leute denken, dass es ausreichen würde, diese Verse zu lesen und zu sagen, ich habe den heiligen Koran rezitiert. Wobei der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam damit etwas anderes bezweckt hat, nämlich, dass das Dinge sind, über die ihr nachdenken sollt und denen ihr folgen sollt. Ihr sollt über den heiligen Koran nachdenken und ihr sollt die Einheit Gottes etablieren. Dann werdet ihr jene Menschen sein, die in der Tat den heiligen Koran rezitieren. Was ist der heilige Koran? Die Lehre des heiligen Koran ist dazu da, um die Einheit Gottes zu schaffen. Dafür sollte jeder Mensch arbeiten und beten. Hazrat Aisha radhiyallahu anha überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einen Mann zu einem Amir einer Truppe machte und er betete das Gebet vor und er rezitierte immer als letzte die Surat Ikhlas Qul huwallahu ahad und die Gefährten erzählten darüber dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Frag ihn, warum er dies tut. Als die Gefährten ihn fragten, sagte er: Ich tue dies, weil dies eine Eigenschaft des gnädigen Gottes ist und ich liebe es, dies zu rezitieren. Daraufhin sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Gebt ihm die Kundschaft, dass Allah ihn liebt. In Bukhari gibt es ein Hadith von Hazrat Anas radhiyallahu anhu. Hazrat Anas radhiyallahu anhu erzählt, dass ein Ansari in der Quba-Moschee ein Imam war und als er von den Suren, die im Koran rezitiert werden, eine Sure rezitierte immer Qul huwallahu ahad als erstes. Und wenn er diese rezitiert hatte, rezitierte er irgendeine andere Sure. Und in jedem Rakat tat er dies. Seine Freunde fragten ihn: Warum beginnst du mit der Suratul Ikhlas? Und dann rezitierst du eine andere Sure. Entweder sollst du nur die Surah Ikhlas rezitieren oder etwas anderes rezitieren, aber warum tust du immer so, dass du beides machst? Er antwortete: Ich werde das nicht unterlassen. Wenn ihr wollt, dass ich euer Imam bin, dann werde ich dies bleiben. Und wenn nicht, wenn ihr das nicht wollt, dann werde ich euch verlassen. Das heißt, ich werde nicht mehr euer Imam sein, aber ich werde nicht von dieser Sure ablassen. Und diejenigen, die
ihn als gut erachteten, wollten nicht, dass ein anderer ihr Imam ist. Sie gingen zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagten ihm, was vorgefallen war. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: O du Person, das, was eure Freunde dir sagen, was hindert dich daran, dies zu tun? Das heißt, dass du nicht in jedem Rakat die Surah Ikhlas rezitieren sollst oder dass du nicht beides zusammen rezitieren sollst. Warum tust du dies? Was ist der Grund, dass du dies in jedem Rakat tust? Er antwortete: Ich liebe diese Sure. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Die Liebe zu dieser Sure hat dich zu einem paradiesischen Menschen gemacht. Hazrat Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu berichtet, als die Götzendiener den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragten: Sagen Sie uns den Stammbaum von Allah. Da ließ Allah die Suratul Ikhlas niedersenden. Er ist weder der Vater noch der Sohn irgendeines anderen, denn nichts ist erschaffen worden, was ewig sein wird, und es gibt nichts, was auch jemand anderem beerbt. Alles wird beerbt werden, außer Gott. Gott hat keinen Erben und Gott hat auch keinen Vorfahren. Und es gibt niemanden, der ihm gleich ist. Niemand ist, der in seinen Eigenschaften ihm gleichkommt. An einer anderen Stelle heißt es, Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Die Menschen fragen einander, bis sie sagen, Allah hat ihn erschaffen, das heißt irgendetwas erschaffen. Wer hat aber Allah erschaffen? Auch zur Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde dies gefragt und auch heute wird dies gefragt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Wenn ihr solche Menschen seht, dann rezitiert Qul huwallahu ahad, bis ihr diese Sure vollständig gelesen habt. Ihr sollt darüber nachdenken. Dann werdet ihr wissen, dass es nichts gibt, was Allah erschaffen hat. Er ist von jeher und wird bis ewig bleiben. Dann sagte er, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ein Mensch soll Zuflucht vor dem Teufel bei Allah suchen, dann wird ihm nichts antun können, der Teufel. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtet, ich kam mit dem heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und er hörte jemanden wie er Qul huwallahu ahad Allahu samad rezitierte und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Es ist Pflicht geworden. Ich fragte ihn: Was ist denn Pflicht geworden? Der heilige Prophet antwortete: Das Paradies ist für ihn zur Pflicht gemacht worden, so wie er die Sure rezitiert. Hazrat Suhail bin Sa'd berichtet, dass eine Person zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam und sich beschwerte, dass er arm ist. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Wenn du nach Hause kommst und jemand ist zu Hause, dann sag Assalamu alaikum. Und wenn niemand zu Hause ist, dann sag Assalamu alaikum zu dir selbst. Du wirst diesen Friedensgruß erfahren. Und du sollst einmal die Suratul Ikhlas Qul huwallahu ahad rezitieren. Und er tat dies, bis Allah ihm so viel gab, dass auch die Nachbarn davon profitierten. Das heißt, durch diese Segnung gab ihm Allah so viel, dass eine Zeit kam, dass nicht er hungern musste, sondern er sogar so viel hatte, dass er seine Nachbarn versorgen konnte. Wenn ein Mensch die Gotteseinheit versteht und Gott als die Quelle jeglicher Kräfte anerkennt, dann versorgt Allah ihn auf unzählige Art und Weise. Und er gibt ihm so viel Versorgung, dass er darüber gar nicht nachdenken kann, von wo dies kommt. Hazrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu berichtet, dass eine Person zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam und sagte: Ich liebe diese Sure Qul huwallahu ahad. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete: Deine Liebe zu dieser Sure wird dich in das Paradies eintreten lassen. Hazrat Jabir berichtet, dass
Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Jener, der jeden Tag 50 Mal Qul huwallahu ahad rezitiert, er wird am Tage des jüngsten Gerichts von seinem Grabe aus wird gerufen werden: Steh auf und trete ein ins Paradies. Ibn Daylami berichtet, er war der Sohn der Schwester von Najashi und diente dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er sagte, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam überliefert gesagt hat: Jener, der im Namaz oder darüber hinaus 100 Mal Qul huwallahu ahad rezitiert hat, Allah hat für ihn die Erlösung vom Höllenfeuer gesichert. Das ist die Wichtigkeit von Suratul Ikhlas. Und wenn wir nachts dies rezitieren, dann sollten wir die Einheit Gottes vor unseren Augen haben. Wenn wir sagen, Allah ist der Einzige, dann sollten wir gleichzeitig auch wissen, dass er unabhängig ist. Samad bedeutet jemand oder ein Wesen, das völlig unabhängig ist und niemals zu Ende gehen kann, niemals zerstört werden kann. Der verheißene Messias ﷺ hat dies erläutert und gesagt: Samad bedeutet, dass außer ihm alles andere verloren geht und es kann erschaffen werden und verloren gehen außer ihm. Alles ist dem Niedergang geweiht, aber der Allah, das Wesen Gottes, ist Samad. Die Leute denken, dass Samad einfach nur unabhängig bedeutet. Das bedeutet aber viel mehr, nämlich eine solche Unabhängigkeit, die ihn weder zerstören kann, noch kann etwas erschaffen werden, was ihm gleicht. Das ist unser Gott, der seither existiert und immer bleiben wird. Und der verheißene Messias ﷺ sagt: Gott ist einer in seinen Eigenschaften, niemand ist ihm gleich, alle sind abhängig von ihm. Alles bekommt sein Leben von ihm. Er ist die Quelle jeglichen Lebens. Alles Segen kommt von ihm. Alle Quellen des Segens kommen von ihm. Er aber braucht keinen Segen von irgendetwas anderem. Er ist derjenige, der anderen, der ganzen Welt Segen gibt. Er ist weder der Vater von jemandem noch der Sohn von jemandem, und wie kann er das auch sein? Denn niemand ist ihm gleich. Der heilige Koran hat über das Wesen Gottes mehrmals gesprochen und die Herrlichkeit Gottes klar gemacht und die Menschen darauf aufmerksam gemacht, dass ein solcher Gott existiert und nicht ein toter Gott und ein unbarmherziger Gott. Die Suratul Ikhlas, Suratul Falaq und Suratul Nas. Über die Offenbarung dieser Suren gibt es eine Überlieferung von Hazrat Uqba bin Amir. Er sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Heute wurden mir solche Verse niedergesandt, wie ich niemals dies bekommen habe, nämlich Qul huwallahu ahad und Qul a'udhu birabbil falaq und Qul a'udhu birabbin nas. In den Ahadith heißt es über die Wichtigkeit der 3 Quls. Hazrat Uqba bin Amir Johani überliefert: Ich war in einem Krieg unterwegs mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und er sagte zu mir: Oh Uqba, rezitiere. Ich hörte mit den Ohren zu ihm zu und er sagte: Oh Uqba, rezitiere. Und ich wurde aufmerksam und wollte hören, was der heilige Prophet sagt, was ich lesen soll. Und er sagte ein drittes Mal: Oh Uqba, lies und rezitiere. Ich fragte: Was soll ich lesen? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Die Sure Qul huwallahu ahad. Und er las diese Sure, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bis zuletzt und dann Qul a'udhu birabbil falaq bis zum Ende. Und ich rezitierte dies nach und dann rezitierte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Suratul Nas bis zum Ende und ich rezitierte dies mit. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Niemand hat bisher Zuflucht bei Gott mit diesen Worten gesucht. Das ist ein Gebet, womit der Mensch niemals verloren gehen kann und immer in die Zuflucht Gottes kommt und sich vor allem Übel befreien kann. Allahs Zuflucht.
Das ist der beste Weg, um Allahs Zuflucht zu suchen. Über Suratul Falaq und Suratul Nas gibt es eine Überlieferung von Uqba bin Amir, und er sagt, dass er in einer Reise mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war und die Zügel hielt, und der heilige Prophet sagte: O Uqba, soll ich nicht dir 2 Suren lehren, über 2 Suren erzählen, deren Rezitation sehr schön und sehr wichtig ist? Ich sagte: Ja, O Prophet Allahs. Und er sagte: Qul a'udhu birabbil Falaq und Qul a'udhu birabbin Nas. Und als er für das Fajr-Gebet bereit war, rezitierte er diese Suren. Und nach dem Gebet kam er zu mir und sagte: O Uqba, schau, in diesen Suren ist alles enthalten. In einer Überlieferung heißt es, Hazrat Abu Sa'id berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor den Augen der Djinn und vor den Menschen Zuflucht suchte. Und er sagte, dass dies die Suren sind, die man dafür rezitieren muss. Hazrat Ibn Abbas radiyallahu anhu berichtet, Ibn Abis radiyallahu anhu berichtet, einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu mir: O Ibn Abis, soll ich dir die besten Worte zeigen, die für die Suche für Zuflucht am besten sind, mit dem jeder Zuflucht finden kann? Ich sagte: O Prophet Allahs, ja, warum nicht? Und er sagte: Das sind die Suren Suratul Falaq und Suratul Nas. Danach, über die Wichtigkeit der letzten beiden Suren, sagt ein Gefährte: Wir waren einmal mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf einer Reise, und es waren wenige Reittiere da, und deswegen wechselten sich die Menschen ab, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam stieg vom Tier ab, und auch ich stieg vom Tier ab und sagte zu mir: Rezitiere Auso birabbil Falaq, und ich tat dies. Und auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tat dies. Die ganze Sure las er, und ich rezitierte sie hinter ihm her. Genauso sagte er, lies Auso birabbin Nas und rezitierte die ganze Sure, und auch ich rezitierte sie hinterher. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: wenn du das Gebet verrichtest, dann sollst du diese beiden Suren im Gebet rezitieren. Uqba bin Amir Joani sagt: Ich war auf einer Reise mit dem heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Als es Fajr-Zeit war, rief der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam das Asan und Iqamat und stellte mich rechts von ihm hin und rezitierte die Mu'azzatain, also die beiden letzten Suren, und sagte: Wie hast du das gesehen? Das ist wie die Überlieferung, die vorhin auch gezeigt wurde. Wie hast du das gesehen? Und er sagte: Ich habe es sehr wohl gesehen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Du sollst diese beiden Suren rezitieren, wenn du schläfst und wenn du einschläfst und wenn du aufwachst. Das ist die Wichtigkeit dieser Suren. Und in dieser Zeit ist es sehr wichtig, noch wichtiger geworden, dass wir diese rezitieren, sowohl für unsere persönliche Entwicklung und Zuflucht vor dem Satan, als auch für die Jamaat und für die verschiedenen Übel, die gegen die Jamaat getan werden. Auf der einen Seite gibt es islamfeindliche Kräfte, auf der anderen Seite gibt es selbsternannte Gelehrte des Islams, die eine solche Situation erschaffen haben, wo viel Übel und Fassad und Streit herrscht. Die muslimischen Gelehrten geben genauso wie die Atheisten die Möglichkeit, sie an den Pranger zu stellen. Der verheißene Messias,
sagt, ihr, die die Feinde des verheißenen Messias al-Islam, ihr, die von den Feinden des verheißenen Messias angegriffen werdet, sollt beten, die beiden Muazzatan, und ihr sollt beten, dass er die Kraft hat, das Licht zu geben. Und das ist das Licht, das mit dem verheißenen Messias gekommen ist. Und ich suche Zuflucht in der Nacht der Leugnung des verheißenen Messias al-Islam. Auf der einen Seite gibt es also die islamfeindlichen Kräfte, die die Lehre des Islams an den Pranger stellen, und auf der anderen Seite die Gelehrten, die sogenannten Gelehrten des Islams, die ihre Fehler begehen und die Menschen gegen den verheißenen Messias al-Islam anstacheln. Das sind vor allem die Gelehrten, als allererstes und ganz oben die Gelehrten von Pakistan, die Maulvis von Pakistan. Und vor allem in dieser Zeit sollten die Ahmadis, vor allem in Pakistan, diese Sunna befolgen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, in der Surat al-Falaq heißt es Shari Rasikhin Iza Waqab. Das ist also ein Gebet, um vor dem Übel der Nacht sich zu beschützen. Und Nacht bedeutet, wenn die Nacht und wenn die Dunkelheit da ist. Und das bedeutet die Leugnung des verheißenen Messias al-Islam, wovor um Zuflucht gebeten wurde. Wie bedauernswert ist die Lage der Muslime, dass Allah ihnen zwar ein Gebet lehrte, und der heilige Prophet Muhammad sagte, dass ihr diese Gebete rezitieren sollt, um euch vor der Finsternis zu beschützen, regelmäßig rezitieren sollt, damit ihr sowohl die Einheit Gottes beachtet, als auch euch beschützt vor den Finsternissen. Aber die Muslime haben sich darum nicht gekümmert. Die Muslime verschwinden in diesen Fitnas. Und auch heute sehen wir, dass die Menschen die Möglichkeit haben, die Muslime zu beanstanden. Dieser Zustand der Muslime muss uns darauf aufmerksam machen, dass wir darüber nachdenken und diese Suren rezitieren, damit wir aus diesen Finsternissen uns beschützen, von diesen Finsternissen beschützen können. Sharin al-Fasate fil Uqad ist auch ein Gebet, um sich vor den üblen Dingen zu beschützen, also den üblen Dingen der Nafasat, die niederträchtigen, jene Menschen, die den Islam und gegen die Ahmadiyyat sind und in den Herzen der Menschen Argwohn sehen. Und wie ich gesagt habe, die Nicht-Muslime tun dies und sie sind gegen den Islam und im Namen des Glaubens, im Namen der Religion tun sie dies. Über beide wurde gesagt, wa min sharrin nafasati fil uqad. In der Surat an-Nas wurde über die Rububiyat, also die Herrschaft Gottes, gesprochen. Und Malikiyat, das heißt, dass wir ihn um Zuflucht bitten müssen. Heutzutage ist der Atheismus weit verbreitet und die Weltlichkeit und der Materialismus hat ihre Klauen so sehr in die Gesellschaft verfestigt, dass einige Jugendliche auch davon beeinflusst werden. Diese Gebete sollen wir auf uns selber rezitieren und pusten, aber auch für unsere Kinder, damit wir uns befreien und beschützen vor jedem Übel. Und dass unsere Nachkommen immer am Glauben festhalten, möge Allah uns die Kraft geben, dass jeder von uns die Themen dieser Suren versteht und der Sunna des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam folgt und die Einheit Gottes versteht. Mögen wir die Einheit Gottes verstehen, mögen wir niemand anderen anbeten als ihn,
mögen wir ihn als die Quelle jeglicher Kräfte sehen. Nicht nur im Herzen, sondern in jeder unserer Tat sollten wir dies beweisen, dass Allah die Quelle jeglicher Kräfte ist, jeglicher Lichter ist. Um sich vor dem Übel der Menschheit zu beschützen, sollten wir Gott anbeten, statt uns vor den Menschen Hoffnungen bei Menschen zu machen. Das Licht, das wir erlangt haben durch den heiligen Propheten, durch den verheißenen Messias al-Islam, das Licht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sie sollten beten, dass Allah uns immer daran festhalten lässt und wir niemals in Dunkelheit umherirren. Wir sollten das Geschenk Allahs in Form des Khilafat mit dem Geschenk immer verbunden bleiben. Möge Allah uns vor jedem Übel beschützen, ob es weltlich ist oder die Religion betrifft. Möge Allah uns vor jedem Neider beschützen. Wir sollten ihn als unseren Herrn ansehen und seine Zuflucht suchen. Er ist größer als alle anderen Herrscher und Könige. Und wir sollten Glauben an seine Malikiyat haben, an sein Königtum. Wir sollten die Pflichten seines Gottesdienstes erfüllen und versuchen, immer in seiner Zuflucht zu bleiben. Wir sollten uns beschützen vor denen, die Neider sind. Und wir sollten auch unsere Herzen vor jedem Argwohn und Neid beschützen und seine Zuflucht suchen. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Und wir sollten vor jedem schlafen gehen, gemäß der Sunna des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diese Gebete und diese Verse rezitieren und mit unseren Händen in unsere Hände pusten und dies tun. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله